Im Zweiten Weltkrieg war auch die Existenz des Zirkus Knie bedroht. Herr Gesandter. Herr Stadtpräsident. Nach einer Vorstellung hat Margrit den deutschen Gesandten empfangen. Ja, dem Programm fehlt natürlich schon ein bisschen der internationale Glanz. Wegen ihren Behörden dürfen wir ja aus dem ganzen Deutschen Reich keine Artisten mehr verpflichten. Ein Auftritt vor dem Führer würde sicherlich helfen. Excuse, ich will ja nicht unhöflich sein, aber wird Berlin nicht immer wieder von den Alliierten bombardiert? Es herrscht Krieg. Margrit hat sich entscheiden. Ein Auftritt von ihren beiden Söhnen in Berlin hat die Zukunft des Zirkus retten. Aber er hätte auch das Ende der Dynastie bedeuten. Sie hat sich für einen Auftritt entschieden. Und damit für einen Zirkus, der dieses Jahr Jubiläum feiert. Mein Vater hat mir sicher viele Sachen nicht gesagt, die ich dann vielleicht auch das eine oder andere von der Großmutter dann doch erfahren habe. Aber ich weiss, das hat er mir erzählt, dass sie in Berlin waren. Mein Onkel in einem Varieté und er im anderen mit den Tieren. Im Wintergarten ist sein Vater Freddy Senior auftreten. Mit seinen Pferden. Und in der Skala sein Onkel Rolf Senior. Mit seinen Elefanten. Das Naziregime hat sehr grosses Interesse daran, dass die bekannten Brüder Knie in Berlin auftreten. Das war eine Zeit, in der die Nazi-Grössen im Publikum gesessen sind. Also wir waren schon recht gut informiert, was im Krieg vor sich gegangen ist. Ja, wir mussten überleben. Ja, es war schwierig. Das ist ein dunkles Kapitel, würde ich sagen. Und es ist auch eins, wo dann die Knies eigentlich nicht so darüber reden wollten, weil das wahrscheinlich auch vom Schweizer Publikum sehr schlecht gutiert worden wäre. Ein Hochseilakt haben auch ihre Tiere gemacht. Der Rolf Senior hat einen Elefant über die Seile geführt. Das hat nur funktioniert, weil intensives Training grosses Vertrauen hat geschaffen. Am Anfang, wo wir die Nummer geübt haben mit dem Elefant, hat er Angst gehabt. Er hat mich mit dem Rüssel immer an der Hand gekippt. Manchmal hat er sogar gezittert. Aber meine Hand hat er nicht losgelassen, weil er gewusst hat, wenn ich in der Nähe bin, ist er sicher und geht nicht runter. Aber dann, wo die beiden Brüder auftreten, haben die Alliierten Berlin aus der Luft angegriffen. Bomben sind geflogen, Sirenen haben gekühlt und Explosionen haben die Stadt erschüttert. Als wir in Deutschland waren und wir bombardiert worden, hatten die Elefanten Angst gehabt. Wir sind nahe bei ihnen geblieben. Sie haben uns dort auch mit dem Rüssel an der Hand gepackt. Wie zum sagen, wenn ihr da seid, dann haben wir weniger Angst. Mit uns haben sie sich sicher gefühlt. Aber sicher war natürlich niemand. Und den beiden Brüdern war klar, sie müssen mit ihrem ganzen Tross so schnell wie möglich weg. Der Freddy Senior und mein Vater mussten flüchten mit den Tieren, weil dann Bomben gefallen sind und so weiter. Man hat natürlich nicht gewusst, wie jetzt das Berlin gerade bombardiert wird, während die dort auftreten. Daheim in Rapperswil hat ihre Mutter Margrit vor lauter Sorgen fast nicht ausgehalten. Immer noch keine Nachricht aus Berlin von ihren Söhnen. Darf ich Ihnen einen Tee machen? Nein. Einen Cognac? Nein. Vielleicht? Danke. Da ist Knie. Wer ist am Apparat? Falsch verbunden. Grüezi. Ich bin sicher, Ihre Söhne sind wohlauf. Ich hoffe es. Sunahof, wer spricht? Hallo, das ist Freddy. Freddy, aus Berlin. Freddy? Mama? Hallo? Hörst du mich? Ich bin's. Es ist alles gut gegangen, beim Rolf auch. Wo bist du? Am Bahnhof, wir können bald abfahren. Das ist
Nicht. Ich muss gehen. Ja, gang, Freddy. Ich werde für Sie beten. Sie sind dann schon, bevor der Vertrag fertig war, haben sie aufgehört, sind sie ab. Da sind sie gerade noch weggekommen. Mein Vater war auch ein Harter, kein Weichei. Er hätte nicht gern gesagt, ich habe Angst gehabt und so. Er hat nicht eigentlich, oder? Aber er hat mir schon erzählt, dass sie abhaben müssen, schnell einladen in den Bahnwaggon, abfahren in die Schweiz wieder. Auf der Tournee durch die Schweiz ist der Zirkus Knie im Moment zu Luzern. Auch immer mit dabei sind die zwei guten Seelen, die Knies mit dem Kostüm, aber auch im Haushalt und mit den Kindern unterstützen. Meine Beziehung zu Alma ist definitiv nicht nur eine Nanny, nicht nur eine Mitarbeiterin, auf keinen Fall. Sie ist Teil meiner Familie. Seitdem ich mich erinnern kann, ist sie ja da bei uns und ich kann es mir eigentlich schwer vorstellen ohne sie hier eigentlich. Als der Ivan 1 war, bin ich gekommen. Nachher habe ich auf die Chanel geschaut. Und jetzt auf den Kleida. This one. Yeah. Yeah. You can eat. I want banana with Nutella. Oh. If I have a glass, I want to. I don't know. What are you? Yes, no. This you have to take like this. Put a bit of. Okay? We'll put everywhere. But not even much, only a little bit. Myra, how many years you are here? 12 or 14. Fred, How many years you work here? I start 2008 again. Yeah, before? 95 till 98. Was macht 95? Like 13, 14 years, something like this. 14 Jahre. Ich habe einfach einen Unterbruch gemacht und ist heim, 3 Kinder machen. Dann ist sie wieder gekommen. Mayra ist bei mir und Alma ist bei der Geraldine. Also beide sind Bramantes von der Neuzeit. Die sind auch ganz treu und Familienmitglieder. Eine Haushälterin von Margrit hat man immer nur Bramante gesehen. Eine tüchtige Italienerin, die Margrit über 35 Jahre lang begleitet hat. Ja, das war wie ein Butler für Großmutter. Also, die hat alles für sie gemacht. Oder? Zwischen Großmutter und Bramante war wie eine Hassliebe. Die haben sich so nehmen, aber ich glaube, die hätten es nicht können, wenn sie nicht zusammen gewesen wären. Lang kann die Familie aber nicht gemütlich zusammensitzen. Weil die Leute wollen jeden Abend eine perfekte Vorstellung sehen. Schliesslich zahlen sie Eintritt dafür. So, und das wären 3 Billets für heute am 8. Merci, danke. Programma Magazin! Avanti, prego. Che li tratta 1, 2, 3, 4. Kaum sitzen alle Zuschauer auf ihren Plätzen, gehen die Platzanweiser anderen Aufgaben nach. Im Hintergrund sorgen sie als Requisiteure dafür, dass auch ihr Manege alles am richtigen Platz landet. Viele von diesen Mitarbeitern kommen beim Zirkus Knie seit Jahrzehnten aus Marokko. Marokkaner, die sind kraftvoll. Die haben nicht so mit dem Rücken Schäden wie die Europäer. Wenn sie etwas Schweres lupfen, die springen und die müssen nicht mal treiben, die müssen immer zurückheben.
Das ist natürlich ein grosser Vorteil. Und sind liebe Mitarbeiter, sind sehr anständig und sind dankbar. Wir haben Marokkaner, die über 20 Jahre schon bei uns sind. Die Familie Knie ist heute noch stolz auf ihre langjährige Verbundenheit mit ihren Mitarbeitern aus Marokko. Nicht ganz so stolz ist sie auf die Anfänge dieser Zusammenarbeit. Das ist noch eine verrückte Geschichte. Früher hat man ja nicht nur Tiere ausgestellt, man hat auch Völker ausgestellt. Völkershow, hat man denen gesagt. Da sind Marokkaner gekommen. Mit Schlangenbeschwörern, mit Leder geschaffen, Holzschnitzereien. Heute kann man sich das nicht mehr vorstellen. Aber am Anfang des letzten Jahrhunderts war das gross in Mode. Die Völkerschauen hat es schon sehr lange gegeben. In ganz Europa. Also, da hat man wirklich Menschen ausgestellt aus fremden Kulturen. Da hat man Sachen gesehen, die man natürlich sonst nicht irgendwie jeden Tag begegnet ist. Die Leute haben, wenn sie etwas über Marokko wissen wollten, haben sie das bei uns sehen, live mit diesen Leuten. Oder? Jetzt tun sie es einfach auf den ethischen Aspekt. Oder? Man hat die Leute ausgestellt, ja, aber das ist nicht das Ausstellen, das ist eine Kultur überbringen. Oder? Die Swissair hat aus USA Gäste für den Schweizer Nationalzirkus nach Zürich-Kloten gebracht. Den großen Häuptling Eisernes Pferd und seine ganze Familie, zu der die Kinder Kleine weiße Taube und Geflecktes Pony gehören. Ich meine, die Leute oder, sind zum Teil irgendwie dann da unter doch recht anderen klimatischen Bedingungen. Sie haben Krankheiten bekommen, weil sie keinen Abwehrstoff dagegen hatten, weil sie sich das gar nicht gewöhnt sind. Also die ganze Völkerschau, das ist ein ganz schlimmes Kapitel in unserer Geschichte. Und das ist nichts, wo man stolz sein kann. Denn zumal war man aber fasziniert vom Andersartigen. Von Kleinwüchsigen zum Beispiel, die im Zirkus in einem kleinen Dorf gelebt haben. Die haben in der Vorstellung gearbeitet. Die haben einen ganzen Teil der Vorstellung. Die haben Jongleur, Akrobatik, die haben Velonummer gemacht. Aber es waren alles kleine Leute mit kleinen Velo und so. Und das ist damals auch, ja, das hat man im Zirkus gesehen und hat das bewundert und hat das auch gut gefunden. Ich war etwa gleich gross, oder? Habe mit denen gespielt und so, obwohl sie erwachsene Menschen waren und ich war ein Kind. Die Völkerschauen sind eine Zeit lang sehr gut gelaufen. Aber dann plötzlich haben die Leute das Interesse daran verloren. Da hat natürlich auch ein Wandel stattgefunden. Einerseits hat man gefunden, das ist unethisch, andererseits war es auch so, dass man ganz viel selber nachher die Länder bereisen konnte. Und die Knie hat dann in den 60er Jahren beschlossen, jetzt ist fertig mit diesen Völkerschauen. Das waren 2 junge Marokkaner, die mit meinem Onkel geredet haben und haben gesagt, wir würden gerne da bleiben und bei den Tieren arbeiten, mit den Pferden. Mein Onkel hat gesagt, probieren wir es. Und so hat es angefangen. Von diesen 2 sind dann immer mehr von der Familie gekommen. Die kommen ja alle vom gleichen Dorf. Verwandte und dann immer mehr. Ja, sollen alle zu mir kommen. Sind da? 16 Marokkaner sind da, Gott sei Dank. Pourquoi vous êtes venu de Sitar, hein? Pourquoi Sitar, hein? Wir haben die genau behandelt wie ein Italiener oder ein Österreicher oder ein Franzose, der bei uns gearbeitet hat. Also, da haben also mein Vater und die Vorfahren nie eigentlich einen Unterschied gemacht. Alle werden gleich behandelt. Die Leute aus den verschiedensten Ländern, die mitarbeiten, genauso wie die unterschiedlichsten Zuschauer. Das ist das Fundament des Zirkus Knie. Wir tun uns ja nicht politisch oder religiös positionieren. Oder? Wir sind eigentlich richtige Schweizer, wir sind neutral. Wenn der Zirkus alle ansprechen und zwar auch alle Bevölkerungsschichten, alle Leute mit verschiedensten politischen Couleur, dann geht es darum, dass man selber keine Stellung bezieht, zumindest im Selbstverständnis der Familie Knie. So sind Knies erzogen worden. Oder Freddy Junior von seiner Großmutter. Arrivederci, signora Knie. Buona giornata. Arrivederci altrettanto. Nicht mit vollem Mund.
Wieso hast du der Frau gesagt, wie du heisst? Damit die Leute wissen, dass die Familie Knie bei ihnen postet. Dann kommen sie mit ihrer Familie zu uns im Zirkus. Prima, dann schenkt mir die Frau sicher wieder ein Lionenrädchen. Nein, das nächste Mal gehen wir noch mit anders posten. Was? Warum? Das war nicht recht. Doch schon. Aber wir wollen alle Leute bei uns im Zirkus und darum gehen wir auch bei allen posten. Heute waren wir bei Reformierten und das nächste Mal gehen wir zu Katholiken. Mama? Ja, Friedeli? Haben die Reformierten auch Lioner? Glaube ich schon. Das ist so eine alte Taktik und das hat sie wirklich gemacht. Oder Rapperswil war ganz streng halb-halb, oder halb katholisch, halb reformiert. Die Schulen waren getrennt. Es war eigentlich fast ekelhaft, die Trennerei. Und es hat Leute gegeben, die sind nur in die katholischen Läden oder nur in die protestantischen. Und sie ist demonstrativ in alle gegangen. Bei uns ist eigentlich das beste Beispiel, dass eigentlich Multikulti funktioniert. Wir haben teilweise auf Saison 14, 15 verschiedene Nationen. Bei uns ist einfach die Regelung da. Wir reden nicht über Politik, wir reden nicht über Religion und man beklaut sich nicht gegenseitig. Man muss eine Toleranz haben, sonst kann man nicht so eng aufeinander leben. Oder? Wir sind wirklich auf engstem Raum zusammen. Oder? Es ist nicht wie in einer Fabrik, wo am 5 Uhr, wenn Schluss ist, der geht 2 Kilometer dort, 5 da. Die sehen sich erst am nächsten Morgen wieder in der Fabrik. Wir sehen uns auch am Feierabend ständig. Oder? Zirkus ist die andere Welt, weißt. Wir haben viele Kultur, Polen, Schweizer, Italiener, Portugal, Russisch, China, alles. Das gefällt mir schön gut. Und wir haben einen Dialekt, speziell für uns. Arabisch, Polnisch, Schweiz, so. Eine Wort so, eine Wort so. Eine kommt von Polen, nichts verstehen was, aber schnell verstehen. Eine schwierige Aufgabe hat die Küche. Sie muss bei ihrem Menü die verschiedensten Essgewohnheiten berücksichtigen. Seit und je. In Knies fahrender Küche werden 3-mal täglich für hungrige Mägen Mahlzeiten zubereitet. Kommt dazu, dass im Zirkus ein internationaler Hunger befriedigt werden will. So essen die Marokkaner kein Schweinefleisch, die Nordländer wollen keine Teigwaren und die Südländer keine Pommes frites. Wer beim Zirkus Knie in der Küche arbeiten will, muss darum ganz besondere Bedingungen erfüllen. Wir hatten jahrelang einen Schweizer Koch und der hat sich wirklich Mühe gegeben. 0 Schweinefleisch und 0 Alkohol. Aber weil es nicht einer von ihrer Religion war, sind sie immer misstrauisch, oder? Und dann haben wir gesagt, komm, gebt uns eine Adresse von einem marokkanischen Koch und wir engagieren den und der kocht dann für uns. Und dann haben sie einen mitgebracht. Der bringt sogar seine Kräuter mit von Marokko. Und seitdem gibt es 0 mehr Diskussionen wegen dem Essen. Genau wie die Requisiteure aus Marokko sind die Musiker traditionell aus Polen gekommen. Heute ist aber das Zirkusorchester eine Mischung von den verschiedensten Nationalitäten. Zum hier zu arbeiten, muss man sich besonders gut konzentrieren. Man muss die Show immer im Auge behalten. Darum brauche ich ein Headset. Alle hören zu, was sie sagen, welche Nummer dran ist. 1, 2, 3, 4 und es muss sofort losgehen und richtig sein. Viele Leute meinen, Pferde und nach der Musik Schritt machen. Nein, das ist der gute Zirkusdirigent muss in die Manege schauen und so dirigieren. So Orchester muss er nicht anschauen, muss er runterschauen.
Franco Junior und seine Familie sind erst im zweiten Teil der Show dran. Hi. Kommen Sie denn? Über Generationen haben sie mit Elefanten gearbeitet. Aber das ist jetzt vorbei. Ja, ich habe es bis heute nicht akzeptiert, aber ich denke, ich bin genug intelligent, um zu verstehen, dass es so ist und nicht ändern kann. Ich bin der Meister im Nägelfielen. Weil ich dazu mal 8 Elefanten müssen die Nägel schleifen mit dem Flex. Und mit Hufmesser und allem drum und dran. Und mit dem Raspeli. Voilà. Die neuen Partner haben weder Huf noch Nägel. Drohnen, die Franco Junior und seine Familie in der Manege umsurren. Der Chris muss noch herausfinden, was seine Rolle wird sein, weil er hat ja die Elefanten nicht mehr. Aber er hat es irgendwie im Blut. Das finde ich schon mal gut. Der Nachwuchs ist etwas mega Wichtiges im Zirkus. Das ist ganz etwas Typisches übrigens auch für Familienbetriebe, dass man an die Zukunft denkt, dass man davon ausgeht, dass es immer auch im Familienverbund weitergeht. Dass die jüngste Generation im Zirkus einen wichtigen Stellenwert hat, hat schon der Sohn von Margrit Knie, der Freddy Senior, müssen erleben. Nein, du hast Schoki gekauft. Hast du mir auch eine? Weißt du, was das kostet? Was willst du? Schau, der Herbert Leupin hat die ersten Entwürfe fürs Plakat geschickt. Zeig mal. Aha. Ein Blumen, der Buchstaben jongliert. Ja, das heisst eigentlich Knie. Das sehe ich dann auch noch. Aber müsste das nicht eher ein Jongleur sein? Nein, eben nicht, weil der Zirkus Knie... Hey, mach, was du willst. Bravo. Bravo, Kinder. Bravo. Seta. Hopp. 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 Also die dürfen dann Schoki? Ja, das ist die Zukunft von unserem Zirkus. Ja, aber ich bin doch auch die Zukunft. So, jetzt. Meine Großmutter hat uns alle gern. Also, ich kann mich erinnern, als wir auftreten sind, da war sie dort und hat zugeschaut. Und da war sie stolz, dass schon die nächste Generation schon langsam kommt. Oder? Wenn man im Zirkus gross wird und um Tiere herum ist natürlich für ein Kind spannend. Es hat seine Vorteile, aber es hat auch seine Nachteile. Weil man lebt in einer eigenen Welt ein bisschen, oder? Und das ist, finde ich, immer ein bisschen gefährlich. Aber gleichzeitig gibt es Herzblut für den Zirkus. Und das finde ich wunderschön. In dieser Welt hat es auch eine Schule für Zirkuskinder. Als ich Kind war, haben wir ja keine Schule im Zirkus. Und es war sehr schwierig für uns, natürlich von den Eltern weg. Oder? Das ist für uns darum haben wir auch so eigentlich Horror von der Schule. Mir hat die Schule so angeschissen. Also furchtbar gewesen und weg vom Zirkus. Das, was unser Leben ist und das geliebte Zirkus, weg von den Eltern. Es war sehr hart gewesen. Und das ist auch der Grund, dass nachher, als wir Kinder hatten, haben wir gesagt, so, fertig, Schluss. Unsere Kinder kommen nicht weg von uns in der Schulzeit. Wir haben eine Zirkusschule. Dann haben wir eine Zirkusschule zugetan.
Viele denken, eine Kindheit im Zirkus werden die Kinder nur trainiert oder machen nur Zirkus und das geht nicht für ein Kind, was eigentlich überhaupt nicht der Fall ist. Klar, je nachdem kommt die Trainingszeiten und dann ist es aber wie Schule, muss man Schule halt machen. Aber in unserer Freizeit war es eine ganz normale Freizeit mit Spielsachen, Spielplatz, ganz normal. 20! Chanel ist definitiv ein bisschen schlauer als ich in ihrem Alter war. Proprio furba, sagen wir so auf Italienisch. Sie hat auch komplett andere Interessen. Also meine Schwester von Playstation-Spielen denkt sie nicht einmal dran. Also sie ist wirklich gut, spielt den ganzen Tag draußen. Chanel, die kann hinten umeinander spielen und da und dann meinen alle, ja, du kommst Sport, du musst Sport. Ja, nein, die hört Musik ganz genau und sie kommt nie zu Sport. Sie kommt auf den letzten Drücker, aber sie ist immer da. Der Ivan zum Beispiel mit 12 hätte dann einfach, vorher war es ein Kinderspiel, 12, 13, hätte dann gewusst, ja hallo, die Leute haben zahlt, die Leute kommen, die wollen etwas sehen, die wollen nicht enttäuscht werden. Er hat einfach überlegen, ja, was unser Beruf wirklich ist. In Beau Rivage? Ja. Heute wird der Ivan 17. Ein guter Grund, für gross zu feiern. Ja, meinen Geburtstag einfach. Alle Artisten wurden eingeladen, Freunde von mir, auch außerhalb vom Zirkus habe ich eingeladen. Die Wörter, die sie einem sagen, berühren einem, weil es sind schöne Wörter und es ist schön zu wissen, was einer denkt über einem und ja, es ist einfach schön. Auch der Grossvater von Ivan, der Fredi Junior, hat seinen 17. Geburtstag im Zirkus gefeiert. Auch dann schon, bis in die frühen Morgenstunden. Papi? Was machst du mit meinem Geburtstagsgeschenk? Gehst du ausreiten? Nein, ich bringe es in den Stall. Das muss ich heute wieder arbeiten. Wie wir alle übrigens auch. Komm jetzt. Wird noch einmal 17. Ja. Aber die Zuschauer, die heute Abend Geld für sein Billett zahlen, der interessiert sich für deinen Geburtstag herzlich wenig. Fredi, muss das sein? Es ist morgen um 3 und mein Sohn ist besoffen. Ein Glas hat er gehabt. Und ich habe ihn dazu überschnurrt. Dein Sohn ist jetzt 17. Ja, darum probt er jetzt auch den Aufstand. Aber soll er? Am Morgen um 7 Uhr stehst du putzt und gestrählt bei mir im Stall. Natürlich. Also vielleicht nicht gerade um 7 Uhr. 7:00 und keine Minute später. Komm. Wer feiern kann, der kann er arbeiten. Du bist zu streng mit ihm. Das sagt gerade die Richtung. Was hast du immer gesagt? Mein Knie muss doppelt so krampfen wie alle anderen. Und was für unsere Generation geholt hat, das gilt auch für die nächste. 3 am Morgen. Starke. Morgen am 7. am Tag nach dem Geburtstag von Ivan. Und tatsächlich, auch er steht schon wieder in der Manege. Ich glaube, wenn man Party nachts machen kann, dann kann man auch morgens proben. Man muss sich dann ein bisschen in den Arschtritt geben und sagen, nee, hör mal, ich habe gestern Party gemacht, aber jetzt muss ich trotzdem für die Tiere da sein. Vor allem für das Tier da, für den Laureus. Das Geschenk, das er von seinem Grossvater zum Geburtstag hat bekommen. Mit Laureus, als ich ihn bekommen habe, auf jeden Fall super froh. Es ist überglücklich, weil es hat mich auch
erinnert an, auch mein Großvater hat sein Pferd zu meinem Alter bekommen. Komm hin. Als ich ein Jahr aus der Schule war, habe ich bekommen vom Vater. Er hat noch nichts können. Und dann hat natürlich der Vater mir korrigiert immer und so. Aber eigentlich hätte er mich sehr viel auch allein machen lassen mit ihm. Er ist ja mein erstes Pferd, das ich eigentlich von ziemlich null auf trainiere. Von null auf bedeutet, man muss ihm langsam mit viel Geduld, mit viel Zeichen, mit viel Stimme alles beibringen. Die anderen draussen gehört, er wollte zu denen gehen, aber wir haben es gut im Griff gehabt. Ja, das ist alles Gewöhnungssache, aber der ist neu da und da muss sich noch an vieles gewöhnen. Was ist das oben drauf? Paniermehl. Er macht jeden Tag Fortschritt und ja, eigentlich ist er ein bisschen, wenn er eine Party hat nach dem Geburtstag, ist er ein bisschen müde, aber sonst ist es gut. Ein bisschen mehr Luft lassen, Luft, lassen wir gehen, ja. Mitten im Zirkusalltag platzt eine traurige Nachricht. Die Zirkusfamilie erfährt, dass der Klon Speedy gestorben ist. Ein Zirkusknie ohne Speedy. Das ist ein harter Schlag. Er war voll integriert in die Zirkusfamilie. Und er hat mir immer gesagt, da bin ich jemand. Und da spüre ich auch nicht meine Behinderung oder nichts. Ich bin genauso wichtig wie die anderen auch. Oder? Und ich bin ein Markenzeichen, ich bin am Eingang vorne, begrüße Kinder und das Publikum. Oder? Durch seine Kleinwüchsigkeit hatte er sicher ein Problem, das er auch nicht nach Hause tragen wollte. Ich habe ihm immer gesagt, Speedy, wenn etwas ist, kommst du zu mir, wir können über alles reden. Man sieht halt am Schluss doch nicht in die Leute hinein. Ich verstehe es immer noch nicht. An diesem Nachmittag bin ich in der Manege, musste meine Drohne kalibrieren vor dem Auftritt. Oder? Da habe ich ihn gesehen, ums Zirkuszelt rumlaufen, das ist das Zeug noch parat gemacht für die Show. Oder? Ich ziehe mich um, lege meinen Frack an, bin eigentlich parat zum Vorstellungen eröffnen. Dann sehe ich da die Family mit den Tränen in den Augen. Er hat sich erhängt. Was? Wer hat sich erhängt? Ja, der Speedy. Scheiße, was mache ich jetzt? Ich muss in die Manege. Soll ich jetzt ins Abteil schauen? Kann man noch etwas machen? Kann man noch etwas retten? Und dann Scheiße, stehst du vor 2000 Zuschauern und solltest noch lachen und noch einigermaßen den Text gut überbringen. Aber ich glaube, an diesem Tag hat es nicht gut gemacht. Es war ein riesiger Schock. Man hat die Welt nicht mehr verstanden und ist einfach sehr hilflos dagestanden. Oder? Man hätte noch so gern und es sind so viele offene Fragen noch im Raum gestanden und natürlich unendlich traurig. Also es war ganz schlimm. Gut 2 Wochen später trifft sich die Zirkusfamilie im Zelt zur Abdankungsfeier. Extra aus Monaco angereist ist Prinzessin Stefanie. Toute la Suisse connaît Speedy. Die ganze Schweiz kennt den Speedy. Wenn man in den Zirkus geht, dann sieht man als erstes den Speedy auf seinem Podest mit dem Programm und den Ballon. Es ist noch so neu. Die Trauer ist gross. Auch, dass er am 100-Jahr-Jubiläum nicht dabei sein wird. Ich glaube, dass es am Anfang der nächsten Saison schwierig wird. Für mich wird es auf jeden Fall komisch sein, dass er nicht mehr da ist. Enfin, en tout cas, pour moi, ça fera bizarre qu'il soit pas là.
Speedy war für mich immer da und er hat für meine Kinder, jeder, der geboren ist, immer gerade einen Glücksbringer gekauft. Und er war wirklich so eine herzliche Person. Und 26 Jahre, wo man sich kennt, die gehen nicht einfach an einem vorbei. Und mit ihm war es wirklich eine innige Beziehung. Und dadurch der Schock extrem groß. Ja, das ist das Schlimmste, nicht nur in dieser Saison, das ist das Schlimmste, was allgemein passieren konnte. Wenn du bei Nacht den Himmel anschaust, wird es dir sein, als lachten alle Sterne. Weil ich auf einem von ihnen wohne, weil ich auf einem von ihnen lache. Jedes Mal, wenn wir die Sterne unter dem Chapiteau anschauen, werden wir an dich denken. Mach's gut, Speedy. Mach's gut, mein Freund. Als Speedy gestorben ist, ich habe mich zurückgezogen, habe geweint, aber ich musste mich zurückziehen, definitiv. Am ersten Tag glaubte ich nicht daran. Für mich war er nicht gestorben. Ich bin 17-jährig und Speedy war hier 25 Jahre lang. Und seitdem ich da bin, ist er da. Und sehe ihn jeden Tag, die ganze Zeit. Und langsam fängt man an zu verstehen. Also, warte eine Sekunde, die Person ist wirklich nicht mehr da. Und dann war es hart. Aber Knies sind damit aufgewachsen, dass es immer weitergehen muss. Die Jubiläumstournee steht an und Marie-José trifft ihren Schneider aus Paris, für Kostüme zu besprechen. Ich brauche einen Frack, wie mein goldiger Frack damals. Jetzt einfach schwarz. Weißt du, wie dort mit den Seeleuen? Ja, ja. Und ich habe eine Idee, dass er nicht nur total schwarz ist. Schau jetzt, wenn man zum Beispiel so etwas macht. Das sind Perlen. Aber ich will natürlich Pailletten. Pailletten, klar. Und siehst, mit dem könntest du Paris ausgehen. Ah, das ist sehr schön. Wunderschön. Wir arbeiten schon seit 14 Jahren zusammen. Wir kennen uns gut. Es ist wichtig zu wissen, was jemandem steht, wenn man Kostüm macht. Und Marie-José hat eine sehr genaue Vorstellungen, was sie will. Manchmal sehe ich etwas in einem Heft und dann schauen wir das zusammen an. Mit der Marie-José ist es wirklich so, dass wir das zusammen machen. Das entsteht miteinander. Bis zum Schluss. Bis zum Schluss. Bis das Ergebnis perfekt ist. Kostüme waren im Zirkus schon zu Zeiten von der Margrit wichtig. Eine Frau, die Marie-José sehr beeindruckt hat. Freddy, seine Großmutter, war eine spezielle Frau. Wir haben Stunden zusammen verbracht. Sie hatte Klasse. Als mir Freddy seine Großmutter zum ersten Mal vorgestellt hat, bin ich sehr nervös und sehr beeindruckt. Ça m'a beaucoup impressionné, je dois dire. Nonna, darf ich dir meine Freundin vorstellen? Das Fräulein Galland, Madame Knie. Es freut mich sehr, Sie kennenzulernen. Ich habe schon viel von Ihnen gehört. Grüezi. Marie-José kommt heute in die Vorstellung. Ist sie nicht wunderschön? Von wo kommt sie? Aus Neuchâtel. Nein, ich meine ihre Wurzeln. Italien, Spanien. Schweiz. Ja, dummes Zeug, die hat doch etwas Südländisches. Sie ist Schweizerin wie du und ich. Soll mir ihren Pass zeigen? Attends-moi dehors, chérie. Ich komme grad. Es ist nicht wegen mir, es ist wegen den Leuten. Das mit dem Händchen heben würde dann gerade sein. Wenn dein Vater das sieht, dann kommst du etwas zu hören. Wie viele junge, ledige Frauen kommen jeden Tag in den Zirkus, weil sie ihren Traumprinz auf dem Ross sehen. Die wollen wir nicht enttäuschen. Wir verkaufen Träume, Friedeli.
Auch was unser Privatleben angeht. Was im Wohnwagen innen passiert, ist wirklich privat. Meine Großmutter war sehr kontrolliert, sehr diszipliniert. Sie war sehr darauf, gute Gattung zu machen, gegen außen natürlich sowieso. Viens, je vais te montrer quelque chose. Mais qu'est-ce qu'il y a? Papa, was willst du mir zeigen? C'est une surprise. Fräulein Galland. Kommen Sie da hin. Wann? Jetzt. Weiss der Fredeli eigentlich, dass unsere Ungarn ihnen heimliches Reiten beibringen? Was? Nein, woher wissen Sie das? Glauben Sie ja nicht, dass da irgendetwas geheim bleibt? Also, ich wollte nur... Schon recht, wenn Sie etwas ausprobieren. Aber schauen Sie einfach, dass der Fredeli es von Ihnen erfährt und nicht auf dem Latrinenweg. Latrinen? Hinten rum. Von jemand anderem. Bei uns wird von außen kein Wusch aufgehängt. Schon gar nicht am Sonntag. Der ist unserem Publikum heilig. Am Sonntag verboten. Das waren nur die Neuen, die haben kein zweites Mal am Sonntag die Wäsche rausgehängt. Es ist auch immer ganz pingelig geschaut worden, dass wirklich alles picobello sauber ist, wenn sie das Gelände wieder verloren haben. Und dort sind sie vielleicht manchmal fast ein bisschen überspitzt bürgerlich gewesen, um ja nicht irgendwie unter Verdacht zu geraten, dass sie ein ludriges Leben führen könnten. Auch heute schauen wir noch drauf. Vielleicht ein bisschen weniger streng, aber es soll schon ordentlich aussehen. Korrekt. Heute Abend sind Sie mit mir an der Kasse. Andere Unternehmen machen teure Untersuchungen, um herauszufinden, was die Kunden wollen. Wir machen das hier. Es gibt keinen besseren Ort, um zu erfahren, wo den Leuten der Schuh drückt. Und außerdem, wenn die Leute in den Zirkus gehen, dann wollen sie die Familie sehen, auch beim Zahlen. Und während alle anderen in der Vorstellung sind, rechnen wir 2 Tageseinnahmen zusammen. Im Kopf. Und wenn das Zelt voll ist, gibt es dann nachher ein Cognacli. Rauchen Sie? Oui. Den Ring den müssen Sie dann noch abziehen. Aber das ist ein Geschenk von Freddy. Dann erst recht. Die Familie Knie zeigt mir nicht, was man hat. In der Kasse mache ich es so. Dann kämpfe heute ums Geld zählen. Die m'a manqué. Was sollen die Leute denken? Du lernst aber schnell. Und Sie dem Fredeli nicht noch etwas zeigen? Deine Nummer auf dem Pferd. Ich habe dir letzte zugeschaut. Et t'en penses quoi? Steif wie ein Besen. Aber wir können daran arbeiten. Wenn du willst. Es ist einfach so, wenn wir das machen, dann machen wir es richtig. Die angeheirateten Frauen waren immer an der Kasse, bis ich gekommen bin. Ich habe auch Zirkusnummern gemacht. Aber sie hat mir gesagt, das kann eine Frau nicht. Das schaffst du nie. Aber ich habe es geschafft. Ich habe gewusst, wenn ich in der Manege auftreten will, muss ich mehr oder weniger auf ihrem Niveau sein. Zum Glück hatte ich 2 fantastische Lehrer, mein Schwiegervater und der Freddy.
Wenn sie etwas im Kopf hatte, dann hat sie es durchgezogen. Sie war sehr fleissig im Trainieren und hat gehört auch. Und, gut, mein Vater hatte ein bisschen mehr Geduld mit ihr als ich, aber das ist ja fast normal. Aber wir haben es alle gekriegt. Wenn sie nicht zufrieden gewesen wären, hätten sie mich nicht mehr in die Manege gelassen. Nach einer Saison hätten sie gesagt, es ist besser, wenn du aufhörst. Bleib im Wohnwagen, geh an die Kasse oder mach etwas anderes. Ja, sonst hätte ich müssen sagen, du, geh an den Kochherd, aber das hätte sie nicht wollen. Marie-José hat sich immer wohl gefühlt in der Manege. Und hat als ehemaliges Model schon früh angefangen, sich auch noch um Kostüme zu kümmern. Ich nehme mir viel Zeit für Kostüme. Es ist extrem wichtig. Ein bisschen Kitsch im Zirkus darf schon sein, aber einfach nicht zu viel. Es muss auch eine gewisse Eleganz und Klasse haben. Die meisten Kostüme für die Jubiläumstournee werden in Paris geschneidert. Für dass die dann so aussehen, wie sich Marie-José das vorgestellt hat, geht sie persönlich ins Mine Barral Verger Atelier. Bonjour tout le monde. Bonjour, comment allez-vous? Ich bringe ein bisschen Schweizer Schoki, wie immer. Kommt's gut? Wie immer. Wie immer. Alors je l'ai peut-être sur... Non, non, je l'ai sur le... Bon, à notre première. Ouais. Chanel, c'est comme ça. Der Mantel von der Chanel ist doch so rot. Le manteau. Der Mantel schon, aber das Gilet ist schwarz. Der Mantel ist rot. Il y a quoi sur le... Und was hat es auf dem roten Mantel? Husarenverschluss? Sur la photo, Auf dem Bild, das wir als Basis haben, da ist eine kleine schwarze Weste mit Husarenverschluss. Und dann hat es noch einen roten Mantel. Ensuite, il y a le petit manteau. À ce moment, les retouches purement techniques. Kurzfristige, rein technische Änderungen in den letzten Minuten, das ist sehr ärgerlich. Das kann die Stickerei völlig kaputt machen, weil die Zeichnungen der Stickerei sind ja auf den Millimeter genau abgestimmt. Wenn also etwas geändert werden muss, ist es schon eine kleine Katastrophe. On doit modifier, c'est un peu une catastrophe, effectivement. Und Pauline kommt vorbei. Die Tochter von Prinzessin Stefanie. Sie liebt den Zirkus genau wie ihre Mutter und will darum unbedingt die ersten Kostümentwürfe sehen. Das sind die schönsten Momente von meiner Kindheit. Ich habe unglaubliche Erinnerungen. Es war völlig normal, dass ich nach dem Aufstehen bei meinen Elefanten im Zirkus war. Es war eine sehr unbeschwerte, sehr, sehr schöne Kindheit. Pauline war im Jahr 2001 selber auf Tournee mit dabei, weil ihre Mutter Stefanie mit dem Franco Senior liiert war. Wir haben uns schon lange gekannt und dann sind wir einfach zusammengekommen in diesem Moment. Es ist keine besonders aufregende Geschichte, es ist einfach so passiert, so ist das Leben. Und zum Glück war das so. Wir hatten nämlich sehr eine schöne Zeit zusammen. Das haben wir nicht verheimlichen. Das ist schon unten, wo wir unten waren, in Monte Carlo, sind schon Paparazzi rum und sehr schnell gegangen. Ja. Es waren alle ein bisschen verwundert und alle wollten mehr erfahren und wissen, was läuft. Es war schon belastend und mühsam. Die Beziehung ist dann im Vordergrund gestanden, bei den Journalisten, in den Medien, überall. Und das wollte ich eigentlich nicht. Ich wollte eigentlich den Zirkus im Vordergrund stellen. Oder? Und sie natürlich auch, weil sie liebt Zirkus über alles. Aber eben, das hat mit ihrer Person zu tun und die haben das spannend gefunden. Und, De vivre dans cette communauté, c'est comme un petit village. Der Zirkus ist wie ein kleines Dorf, das vom einen Ort zum nächsten zieht. Es war extrem bereichernd, so zu leben. Ein wunderbarer Lebensstil. C'est vraiment une vie merveilleuse. Sie ist ja vom Charakter schon. Sie hat nie Prinzessin sein oder so. Sie ist
sehr bodenständig und ja, das ist Tempi passati. Die Prinzessin Stefanie erinnert sich gerne daran, wie ihre kleine Pauline auf einem Elefant ist geritten. Es war wirklich etwas Besonderes und sehr schön. Die echte Kameradschaft zwischen dem riesigen Elefant und dem kleinen Mädchen. Das war richtige Liebe. C'était que de l'amour. Ich glaube, das war für meine Kinder und mich die schönste Zeit. Der Elefant hat mich so genommen, wie wenn ich ein Baby wäre. Das war unglaublich. Er hat für immer einen Platz in meinem Herz. Aber jetzt geht es um Kostüm. Das erste Mal probiert Marie-José den Frack aus Pailletten an. Wir müssen Schulterpolster einsetzen, dann wirkt der Frack weniger schwer. Ja, das stimmt. Ja, dann wirken auch die Ärmel länger. Gleichzeitig werden in Fribourg die beiden Komiker, die auf der Jubiläumstournee mit dem Zirkus durch das Weltschland touren, vorgestellt. Der Vincent Cuchol und der Vincent Veillon. Wir sind sozusagen die welsche Version von diesen zwei. Logisch, die Ähnlichkeit ist doch klar. Welcher bist du? Der Dick? Und ich bin der Alt. Du bist der Alt, genau. Sie haben einfach genau da reingepasst und sie sind jetzt auch in der welschen Schweiz. Oder? Sie sind sehr beliebt. Darum sind wir froh, dass sie kommen. Ich bin ein absoluter Kontrollfreak. Ein bisschen weniger. Aber ja, im Zirkus müssen wir lernen, live vor und mit dem Publikum zu spielen. Und die Akustik wird anders sein. Alles das wird auch die Art verändern, wie wir die Sketches schreiben. Das ist interessant, etwas Neues. C'est Vincent Pujol et Vincent Veillon. Wir schauen auch ein bisschen umeinander. Wer hat Erfolg? Wer könnte in den Zirkus reinpassen? Weil nicht jeder passt in den Zirkus rein, oder? Nicht richtig reinpasst hat der Basler Komiker Almi im Jahr 2001. Das ist jetzt Freddy, ja, die Komiker, unter anderem auch Komiker. Und dort hat Freddy einen Fehlgriff gemacht. Das war ganz klar eine Fehlbesetzung. Das hat der Almi selber schon bei der Premiere gespürt. Du hast gewusst, 2500 Leute hocken in diesem Zelt. Als ich dort reinkam, hat es mir fast den Boden weggezogen. Oder so viele Leute, die Anspannung und alles. Ich komme rein und in dem Moment, wo ich reinkomme, ist ein Platzregen losgegangen. Es hat geklopft und gemacht und der Tonmeister hat immer wie mehr das Mikrofon aufmachen. Es hat angefangen zu pfeifen. Nach meiner Nummer sind wieder die Rössli ins Zirkuszelt reingekommen. Es hat aufgehört zu regnen. Also wie der Petrus der Hahn zutrüllt. Und jedes Mal, wenn ich reinkam, hat es einfach wieder regnen. Und es hat wieder angefangen von vorne. Wie wenn irgendjemand oben sagt, du gehörst nicht da rein. Und eigentlich friert es mir jetzt gerade, wenn ich das erzähle, weil es ist so unglaublich war. Oder? Dass er nicht in die Manege gehöre, das hat auch der Blick die ganze Zeit geschrieben. Wenn man eine negative Presse liest, ist natürlich klar, es berührt einen. Man denkt im Moment, ja, was ist los? Oder? Es trifft einem natürlich klar, wenn man natürlich nicht liest, es war eine Bombe, die Leute toben und der grösste Star, oder? Das ist ja klar. Also ich habe es von Anfang an gesehen und habe es dann auch, also nicht böse, aber schon kritisch und ich war nicht der Einzige. Schon nach einer Woche war der Almi nicht mehr erwünscht. Ich hätte eigentlich erwartet, dass die Familie Knie halt einfach sagt, wir arbeiten jetzt noch mal dran. Wir haben uns täuschen lassen. Dann haben wir gesagt, los, es ist gescheiter, du gehst, weil wenn wir dich jetzt durchschleichen und es ist so schlecht, dann, und du willst und kannst dich nicht ändern, weil es war eine schlechte Reklame für ihn.
Dann haben wir uns so getrennt. Einer der grössten Komiker überhaupt ist regelmässig im Zirkus Knie. Aber als Zuschauer. Ça va, jeune homme? Ça va? Oui, ça va. Charlie Chaplin hat natürlich unsere Eltern gekannt, oder? Und er war immer im Zirkus. Vom ersten Jahr an, als er in der Schweiz gewohnt hat, ist er jedes Jahr gekommen. Jedes Jahr. Am Wochenende in Vevey. Und wir waren Knöpfe, wir haben mit seinen Kindern gespielt und es ist einfach automatisch gegangen. Mein Vater hat sich immer selber gesehen, den Zirkusartisten. Ich weiss noch, wie er immer gesagt hat, das Gute am Zirkus Knie ist, dass er nicht zu gross ist. Im Knie hat man den Kontakt zu den Artisten. Das hat ihm gefallen. Da waren wir immer draußen. Wenn schön Wetter war, haben wir den Tee draußen getrunken und dann hier auf dem ganzen Park umeinander gerannt mit den Tieren und alles. Das war sehr lustig. Mein Vater hat gerne Artisten und vor allem Dompteure zu uns eingeladen. Er hat gesagt, sie können ihre Tiere mitbringen und Fotos vor dem Haus machen. So sind Affen, ein Krokodil und ein Bär bei uns. Ich kann mich eigentlich an alles erinnern. Es ist so, wie es war. Es ist nicht verändert. Ja, das ist eben noch das Coole daran. Alle Kinder waren da, er war da, er hat den Löli gemacht mit uns. Wenn ich so ins Chaplin-Museum gehe, das macht schon ein bisschen melancholisch. Das Ägeln bekommt der Zirkus Knie Besuch von der Geraldine Chaplin und ihrem Mann. Und schon ist sie wieder weg. Seit ich klein bin und bis heute ist das immer noch der wichtigste Moment für mich, wenn der Zirkus Knie kommt. Der Freddy und der Rolf Senior sind mit meinem Vater befreundet und wir Kinder sind da reingewachsen. Wir sind alle in Freddy Junior verliebt und als er dann die Marie-José geheiratet hat, haben wir sie auch ins Herz geschlossen. Die Liebesgeschichte geht also weiter. Wow, das ist ja richtig voll da rein. Es gibt nur einen Zirkus auf der Welt und das ist der Knie. Sie sind Königsfamilie, die Royals. Das höre ich persönlich nicht so gern, aber es ist klar, dass die Leute einem manchmal auch so einen Titel anhängen und damit kann ich auch leben, aber ich fühle mich nicht als Royal, ich fühle mich als normaler Mensch. Es ist nicht nur die Liebe zum Zirkus, die Geraldine Chaplin ganz eng mit der Familie Knie verbindet. Bei den Knien hat es immer Buben gegeben. Also haben wir uns einen Bubennamen überlegt. Dann hat aber ihr Vater gefragt, ja und was, wenn es ein Mädchen wird. Wir haben zusammen meinen Bauch gestreichelt und das vergisst sie nie mehr. Plötzlich sagt er, Geraldine. Ich konnte es nicht glauben. Was? Knies, das ist die Königsfamilie der Schweiz. Sie geben ihrem ersten Mädchen nach 5 Generationen den Namen Geraldine. Ich habe im Kopf Luftsprünge gemacht. Geraldine, sie ist die 7. Generation. Schöne Erinnerungen. Ich war hochschwanger. Hat Fredeli schon angerufen? In den letzten 5 Minuten? Nein. Es kann jeden Moment kommen. Das Knie sind immer Buben, seit Generationen. So. Und wenn es doch ein Mädchen wird? Fredeli, bist du's?
Da bin ich aber froh. Was, ein Mädchen? Una bambina. Also, das kann nicht sein. Jetzt gib mir mal die Hebamme. Ja, wenn ich sage. Sie, was hat das Kind für ein Geschlecht? Wie heißt es? Tatsächlich. Wie es heißt? Fredeli. Ja, wie heißt es denn, das Mädchen? Geraldine Katharina. Sagen Sie der Marie-José alles Liebe. Ja, macht's dann gut. So. Jetzt nehmen wir aber ein Cognac. Für meine Großmutter war es natürlich gut, es geht weiter, die neue Generation. Und dann sagt sie, aber versprichst du mir, dass du noch einen Bub machst, gell? Und ich sage, ja. Sie hat halt immer noch ein bisschen geschäftlich gedacht, oder? Und dadurch, dass eben Geraldine wirklich das erste Mädchen war, ist das für sie, ja, wie geht das jetzt weiter, oder? Ich habe da nie gespürt, dass jetzt, weil ich ein Mädchen bin, dass das nicht geht oder dass ich da nicht weitermachen kann. Ich war ein moderner Vater. Wenn wir spazieren sind, habe auch ich mal den Kinderwagen gestoßen, dann kommt mein Vater vorbei. Aber das muss dann schon die Frau machen, oder? So ein bisschen altmodisch, oder? So Regeln, die man einfach früher hatte, wo er jetzt gefunden hat, ja, warum geht das nicht so weiter? Bei Knies sagt man auch immer, man redet jetzt von der 7. Generation, von der 8. Generation. Und das ist ein Denken, das es jetzt eigentlich schon über Jahrhunderte gibt und das immer weitergeführt wird. Das kleine Mädchen da übernimmt heute die Verantwortung für den grossen Zirkus Knie. Zusammen mit anderen Vertretern von der 7. Generation. In den Zirkus kommen jedes Jahr auch viele Prominente. Knies hat auch immer so ein bisschen zu Stars schon sehr ein gutes Verhältnis gehabt. Also das war nicht nur der Charlie Chaplin, da gibt es Fotoalben darüber, wie dass sie irgendwie Stars haben, Prominente, die bei ihnen die Zirkusvorstellungen anschauen können. Und ich glaube, das ist sehr ein gutes Marketinginstrument. Und da hat man ja schon immer geschaut, dass man die Leute auch in die Manege bringt, dass man die ins Publikum bringt, dass man Kontakt hat zu ihnen. Mit der Familie vom Komiker Dimitri sind Knies eng befreundet. Auch mit der Tochter Mascha. Wir haben schon immer zu der Familie gehört. Auch heute noch, wenn ich sie treffe, sind sie wie eine Familie für mich. Ich fühle mich da so akzeptiert, wie ich bin, egal ob wir rumwitzeln oder ernst sind. Ich habe das Gefühl, wir sind auf der gleichen Wellenlänge. 1973 habe ich im Kinderzirkus mitgemacht und war sofort begeistert. Ich war ein hyperaktives und schwieriges Mädchen. Da war der Zirkus perfekt für mich. Angefangen hat es wirklich mit dem Dimitri. Der ist eigentlich der Erste, der von einer Bühne kam zum Zirkus. Das war ein riesiges Experiment. Als mein Vater das angefangen hat, haben alle gemeint, jetzt ist er verrückt worden. Das erste Mal ist mein Vater 1970 mit dem Zirkus Knie auf Tournee. Da ist er mit einem Elefant auftreten. Das war ein riesiger Erfolg. Er hat sehr gut mit den Tieren. Also er war ja sehr ein Feinfühliger. Elefanten lieben das natürlich. Er war so ein herzlicher Mensch und ja, Künstler. Und sein Lachen. Ich vermisse vor allem sein Lachen. Der Dimitri war ein Mime. Das war nicht Zirkustradition. Aber wir haben immer Zirkus mit der Moderne gemischt.
Und ich glaube, das ist auch ein bisschen unser Erfolgsgeheimnis. Ich kann nicht immer sagen, ja, weißt du, die sind nicht. Man trifft sich nach der Vorstellung gern im Medienwagen. Früher hat man sich sozusagen bei der Margrit daheim in ihrem privaten Wohnwagen getroffen. Ein geschichtsträchtiger Wohnwagen. Der Wagen 29 ist ursprünglich gebaut worden für den Favre, den Architekt, der den Gotthardtunnel gemacht hat. Der hat sich den Wagen bauen lassen und hat den aufgestellt an die Baustelle, dass er dort oben wohnen und etwas hat. Als der Tunnel fertig war, hat er den Wagen ausgeschrieben zum Verkaufen. Und mein Großvater hat den Wagen gekauft. Der Wagen 29 war der Margrit ihren Wohnwagen. Und das war der Empfangswagen, wo die ganze Schweiz empfangen worden ist. Es war der Partywagen. Immer wenn jemand von der Familie Geburtstag hatte oder ein Fest gefeiert hat, war das immer bei ihr im Wohnwagen. Für das alles wollten ihre Söhne mal einen neuen Wagen. Rolf, was ist? Schau. Das wäre jetzt der neue Medienwagen. Ausgerüstet mit allem, was es heutzutage so braucht. Sieht gut aus. Und, hast du ihn schon bestellt? Noch nicht. Warum nicht? Können wir uns das nicht leisten? Doch, selbst schon. Aber die Mutter. Ich weiss nicht, wie sie das aufnimmt. Sie hat die Medienleute lang genug in ihrem eigenen Wagen bewirtet. Bis tief in die Nacht rein. Sie mag einfach nicht mehr. Das sagst du. Aber sie macht auch keine Anstalten, damit aufzuhören. Dann müssen wir mit ihr reden. Ja, komm, wir beide. Meinst du wirklich, jetzt der richtige Moment? Nein, der richtige Moment kommt dann nie. Mutter, der Rolf und ich wollten dich etwas fragen. Wir finden beide, es wäre an der Zeit, dass wir einen neuen Medienwagen kaufen. Der Rolf hat Das da ist der Medienwagen. Immer gewesen und das bleibt auch so. Aber Mutter... Nichts ist. Und wenn es auch nicht passt? Können wir einen Stecker dazu stecken? Mein Vater und mein Onkel haben einen Pressewagen bestellt, um sie zu entlasten. Das war für sie vielleicht ein bisschen, ja, dann brauchen sie mich nicht mehr. Solange die Margrit gelebt hat, ist der Neuwagen nicht geliefert worden. In Lugano gastiert der Zirkus Knie jedes Jahr am Schluss von seiner Tournee. Es ist ein sehr trauriger Tag für mich. Ja, es ist eine ganz komische Stimmung immer der letzten Vorstellung. Also so habe ich es immer früher empfunden, oder? Weil man ist traurig, aber jeder ist schon im Kopf, der Artist, ich muss das nächste Engagement ist schon wieder am Organisieren und so. Man hat fast keine Zeit, um sich verabschieden richtig, oder? Man realisiert es erst nachher, ja, die sind jetzt nicht mehr da. Das ist eine ganz komische Stimmung. Nach der letzten Vorstellung geht die Ross sofort zurück in die Deutschschweiz. Ich kann schauen, ob Transportwagen da sind, dass man sie nach der Nummer einladen kann. Noch nichts da.
Er hat gesagt, 7 da, aber ich weiß nicht, wo die jetzt anfahren. Oder sind sie schon dort? Es macht mich traurig, dass ich meine Freunde verlassen muss. Und erst noch nach so einer schönen Saison. Nach 8,5 Monaten mit so wunderbaren Leuten. Es ist jedes Jahr traurig. Ich habe es nicht gern. Auch wegen meiner Nummer. Wegen allem. Ich habe es nicht gern. Wenn ich dann eine Woche daheim bin, geht es besser. Also Jungs, nächste Mal, Nachher, wie geht alle in Ferien? Avatar, Gold. Gehen Sie jetzt die Wagen holen? Hallo? Holt ihr den Wagen hier an? Ja. Den Pferdewagen hier anbringen? Ja, ich kann. Wo ist der andere? Sie sind hier vorne. Welcher Wagen zuerst? 14. 114 zuerst. Ja, okay. Gerade hier. Okay, gut, merci. Ja, ist egal. Hä? Ja, das ist egal. Nachher Jad. Nachher Malak, ja. Shalimar. Klar freue ich mich auf die neue Saison, das ist ganz klar. Aber ich bin überhaupt nicht saisonmüde. Also von mir aus könnte es noch weitergehen. Aber es tut mich immer ein bisschen melancholisch stimmen. Ich habe nicht gern den Schluss, weil ich weiss, es geht etwas auseinander, das nie mehr so zusammenkommt. Ein Teil weiss ich, die sehe ich nächstes Jahr wieder, aber einen Teil kenne ich vielleicht nie mehr. Er hört nach 40 Jahren Zirkus heute auf. Der Laosin Amaius. Wir haben in Bern eine große Jubiläumsparty. Und für die Jubiläumsparty, wir laden Amaius ein, wir holen mit Flugzeug und er bleibt in ganz Bern bei uns. Und vor Abbautag, er muss wieder gehen, weil sonst er muss Abbau machen. Vom Tessin geht der Zirkus zurück ins Hauptquartier auf Rapperswil, zum Überwintern. Wir sind im Winter nicht im Winterschlaf, wie viele vermuten. Und wir sind schon wieder am Vorbereiten für die nächste Saison. Also es ist eigentlich, der Winter ist sehr kurz und auch sehr intensiv. Wir sind viel im Wohnwagen, weil wir stehen neben der Reithalle, wir sind in der Nähe der Pferde in erster Linie und alles läuft hier ab. Wir sind jetzt voll in der Probephase für das neue Programm und was genau klappen wird, was nicht, das steht jetzt noch in den Sternen. Chanel ist mega ehrgeizig, fast zu viel, oder? Aber sie ist halt so das Fegnest. Jetzt. Die Systeme, wie man mit Tieren umgeht, die tun sich doch
von Generation zu Generation ändern. Ich habe mein eigenes entwickelt. Und ich bin sicher, Geraldine wird nochmal sich entwickeln. Und Ivan und Janelle auch nochmal. Das ist am Anfang immer, macht einer mal ein Zeichen, oder? Das muss man korrigieren. Einen Monat vor der Premiere reisen die Artisten an. Hallo, wie geht's? Gut? Oder Dima Sokolov mit seiner Truppe aus Russland. In Rapperswil bauen Michael und seine Leute zum ersten Mal das neue Zelt auf. Ok, fix. Vuoi vederlo dall'altra parte? Allô? Contrôle die Platte? Das Crowdfunding hat funktioniert. Das neue Zelt ist ein Geschenk vom Publikum. Es ist immer der schönste Moment, wenn das Zelt wieder steht, wenn alle Mitarbeiter wieder da sind. Ja, Herzklopfen. Weißt du, wo das Material ist? Wo sind die Sitzreihen? Nichts ist da. Das Material für die Sitzreihen ist nicht da. Die zwei Paletten mit den Brenzen. Normalerweise sind in Britze, aber wo? Ja. Aber ich will keine Verzögerung. Heute ist und dann, Montage, fertig. Und dann hat er gesagt, das Master, nicht Massenbogen, morgen. Jetzt? Ich weiß nicht, was die Folgereihe... Ich sage dir jetzt. Ja. Okay? Offiziell sage ich dir jetzt. Jetzt braucht es natürlich viel Teamwork und vor allem sind es noch neue Situationen. Oder? Dadurch jetzt der zweite Bogenmasten auch draußen ist, muss es neu verkabeln und zuschneiden. Und sie wollten es aber morgen machen und gesagt, dann machen wir heute so viel wie möglich fertig. Und das Wetter spielt ja auch mit. Bis jetzt passt alles, funktionieren. Ich hoffe, dann geht weiter so. Und, nein, ich muss bis jetzt ich bin wirklich zufrieden. Lascia un po' da lì, ci manca la scarpa. Franco per forza la scarpa. Sotto un Franco, ma ci vuole senza una scarpa. Das Zelt steht, die Technik ist parat und die Proben in der Manege können losgehen. Die Halterungen fürs Licht aufs Zelt, das will ich jetzt, dass es vorwärts geht. Und das weiss man, dass Anfangssaison muss man halt auch am Wochenende arbeiten, dann können wir wieder nachher abbauen. Es ändert sich noch ganz viel in den letzten 2,5 Wochen, das ist klar. Dienstarbeit. Licht, Musik, Choreografie, alles zusammen. Das muss alles zusammenspielen. Darum wird das jetzt alles mit Computer koordiniert. Proben tun auch Victor Jacobo und Mike Müller. Zugpferd von der Jubiläumstournee. Wenn die Longe weg ist, weißt, wenn ich ihn mal gestartet habe, kann ich nicht mehr bremsen. Aus Paris ist der Bruno Fatalo angereist, der Schneider,
für die letzten Korrekturen an den Kostümen. Er kommt immer eine knappe Woche vor der Saisonpremiere und das ist Anprobe, also die letzte Anprobe eigentlich. Es geht sich ums Feintuning, dass es hier und dort mal noch ein bisschen zieht und zupft. Dort muss man noch anpassen und speziell dieses Jahr mit der Papagei-Nummer müssen wir noch ein bisschen versteckte Täschchen haben für die Nüssli, dass wir Belohnung haben während dem Auftritt. Vielleicht kannst du es noch ein bisschen verstärken. Ich mache es nachher noch besser. Man ist nie wirklich parat, bis zum Schluss nicht. Das ist normal. Nach einer längeren Pause tritt auch Geraldine, die künstlerische Direktorin, wieder selber in der Manege auf. Zur Freude von ihrem Vater. Geraldine ist wieder topfit. Gut, sie hat 3 Kinder bekommen und hat ein paar Mal ein bisschen schwere Zeiten gehabt. Das war für sie sicher ein Problem, ein langer Weg. Aber der Entscheid zu nehmen, jetzt die vielen Kilo abzunehmen, sie sind doch 25 Kilo, der muss von der Person selber kommen. Ich kann einfach nicht mehr reiten mit dem Übergewicht, weil es ist auch nicht... Es geht einfach nicht für mich, oder? Es hat mir schon sehr gefällt, all die Jahre. Aber ich habe mir aber vorgenommen, ich möchte abnehmen und dann gehe ich wieder aufs Pferd. O così, o così. Non dobbiamo vedere Victor. Victor arriva lì. Parlo, blackout. Ruslan, eine ganze Minute und du schaust einfach nicht. Es läuft eigentlich nichts wie geschmiert und das ist auch richtig so. Und dass man nervös ist, ist auch richtig. Man muss nervös sein. Wenn man sich dann das so gleichgültig hernimmt, dann ist man nicht mehr gut. Disturba perché se pam, no, deve essere pam, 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 blackout. Ich bin da, der Michael dort und dann auf 3, bam, bam, bam und Blackout zusammen mit der Musik. Ich verstehe es einfach nicht, sorry. Er ist nervös. Nein, ohne Piep. Einfach ein Boom. Stark sein. Tam, tam, tam. Forte, fortissimo. Ne parle troppe Piep. È normale, no? Das ist normal. Ich bin auch einer, der schnell nervös wird. Divento nervoso, no? Natürlich sind wir in diesem Jahr noch nervöser und noch gestresster. Es ist ja immerhin 100 Jahre Zirkus. Es ist immer das Gleiche. Die Zeit ist knapp und es gibt viele Probleme und wir wollen ja etwas Spezielles machen. Das war mein Fehler, das ist perfekt. Umso mehr wir sind, umso mehr verschiedene Meinungen. Aber das Schlusswort habe eigentlich schon ich. Doch. Und sie müssen oder dürfen auch machen, was ich eigentlich meine Wünsche müssen sie natürlich erfüllen. Aber das funktioniert auch gut. Der letzte Abend vor der Premiere. Morgen feiert die Familie Knie das 100-jährige Bestehen von ihrem Zirkus. In 100 Jahren hat es halt auch sehr schwierige Zeiten gegeben. Es hat ganz glorreiche Zeiten gegeben. Es war immer ein Auf und ein Ab. So auch im Leben von der Margrit Lippuner, die als junge Frau zur Familie Knie kam. Im Zirkus mit ihrem Mann Friedrich die beiden Söhne großgezogen und auf jeder Tournee mit dabei war. Bis ins hohe Alter. Nonna ist älter geworden, sie hat dann auch weniger gemacht, aber sie war immer präsent, weil sie eine sehr starke Frau war. Also sie war bis am Schluss voll da, 77. Nonna, bist du sicher, dass du in diesem Zustand alleine schlafen willst? Was sagt er? Mir geht's bestens. Ich kann bei dir übernachten, wenn du willst. Oder du machst schon sicher. Ich komme schon zurecht, das macht keinen Umstand. Mir ist nicht wohl, wenn du alleine bist heute Nacht. Schon manches Jahr bin ich da hinten so allein. Wenn etwas ist, kann ich auch rufen. Versprochen? Versprochen, sagt gute Nacht, Brüderli. Gute Nacht, Nonna. Hilfe annehmen, das hat Margrit nicht gut können. Auch wenn sie darauf angewiesen war. Wir haben sie alle versucht zu trösten, oder? Und haben ihr wollen, sagen, du, es ist halt jetzt so. Und sie hat es eigentlich auch begriffen. Es ist nicht, dass sie es nicht begriffen hat, aber im Innersten hat sie ihr wehgetan. Das ist klar. Und dann ist aber dann die Grippe gekommen, die eine ganz schwere Grippe war. Und dann hat sie sie dort ganz schwer genommen und dort hat sie sich nicht mehr erholt.
Tag bevor sie gestorben ist, wir sind in Winterthur und sie war in St. Gallen im Spital. Ich bin dann gegangen, allein wollte niemand dabei haben. Und da bin ich in diesem Zimmer und sie war irgendwie nicht mehr ganz da. Und dann hat sie so, wie aus ganz, ganz weit weg, hat sie so ein paar Wörter gesagt, mit mir geredet, aber sie hat schon mich angesprochen, oder? Und das hat mich sehr berührt. Und dann bin ich heim, also auf Winterthur, arbeiten natürlich. Das war auch im Sinn von allen unseren Vorfahren. Es muss weitergehen, es muss weitergehen. Ich glaube, Emotionen ist, dass man Emotionen zeigen kann und man soll sie auch zeigen. Aber bei der Vorstellung sicher nicht. Und man geht durch den Vorhang und man ist da für das Publikum. Das Verarbeiten bei uns ist weiterarbeiten. Das hilft ein bisschen, oder? Aber die Realität ist da, dass es so ist. Und jetzt ist er da. Der Abend, wo die Familie Knie so lange darauf hergeschafft hat. Die Premiere der Jubiläumstournee. Man überlegt sich, wird die Nummer jetzt gefallen, jetzt sowieso, wo die Premiere ist. Und man macht sich schon Gedanken darüber. Das Jahr ist natürlich speziell. Ich bin ziemlich nervös, angespannt. Das ist normal. Es ist eine Live-Show. Ich bin natürlich sehr stolz, zu sehen, wie es weitergeht. Mit den Kindern und Enkeln. Und dass sie schon so gute Artisten sind. Auch die Kleinsten haben das schon im Blut. Das freut mich wirklich. Es geht dann natürlich jeder anders. Es gibt solche, die werden halber hysterisch oder den Nägel fressen. Oder gibt es solche, die Schweißausbrüche haben. Also solche, die vor Schreck gar nichts sagen. Jeder reagiert anders, oder? Das ist klar. Ich habe mit der Geraldine, als sie so klein war, so eine Nummer gehabt. Damals war es die Muppet Show. Es waren alle die Figuren von der Muppet Show auf der Bühne. Das war wirklich ein grosser Lacher. Und ich sagte, machen wir doch das wieder mit der Chanel. Und dann hat sie wieder angeschaut. No, was ist das? Dann sage ich, ja, das ist jetzt deine Nummer. Aber wieso? Sag ich, willst du denn sehen, wie die Leute lachen? Aus Nervosität stehe ich nicht sehr gerne drin und schaue zu. Das macht mich ein bisschen nervöser, deswegen höre ich von draußen zu.
happy, erleichtert und ja, nur glücklich. Mein traditioneller Traum vor der Premiere ist immer der gleiche Traum, dass ich probiere, die Stiefel anzuziehen und die zu eng sind, noch nicht reinkommen. Und dann wache ich auf, schweißgebadet. Aber das ist jedes Jahr. Ich weiß auch nicht warum, aber das ist so. Großvater ist sein Leben lang in der Manege gestanden und die Pferde, das kann man ihm nie wegnehmen und er wird immer dabei sein, das ist auf jeden Fall so. Jetzt ist es Zeit für mich, die Verantwortung vom Zirkus an die 7. und 8. Generation zu übergeben. Und es gibt nichts Schöneres für mich, Ihnen dabei zuzuschauen, wie auch Ihre Wünsche in Erfüllung gehen. Vielen Dank und auf Wiedersehen. Für mich ist es einfach auch ein runder Abschluss. Ich habe 73 Jahre in diesem Zirkus gelebt und ganze Generationen gesehen sich entwickeln. Und jetzt die 7. und die 8. Generation. Es ist für mich mit sehr, sehr vielen Emotionen verbunden. Fredi Junior tritt ab. Und wieder einmal geht eine Ära in der Familiengeschichte zu Ende. Aber die Geschichte von der Dynastie Knie geht weiter.